des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gebet zum heiligen Josef um eine glückliche Sterbestunde. O heiliger Josef, du liebevollster Nähvater unseres Herrn Jesus Christus, der du so selig warst unter dem Beistand und selbst in den Armen deines göttlichen Pflegesohnes und deiner jungfräulichen Braut aus dieser Welt zu scheiden. Nahe du auch mit Jesus und Maria tröstend und schützend meinem Sterbelage. Wenn ich mit dem Tod ringe, beschütze mich gegen die letzten Anfechtungen des Versuches. Vermehre meinen Glauben, erhebe meine sinkende Hoffnung. Entflamme mein brennendes Herz in Liebe und Sehnsucht nach Jesus. Lass mich mit heiliger Andacht diese drei gebenedeiten Namen aussprechen. Erflehe mir Gnade, o heiliger Josef. Gnade in dieser heißen Stunde. Treue, Verzeihung erbitte ich mir. Dass ich ohne Schrecken, ohne Furcht meinem Richter entgegengehe. Ich weiß, dass er mich nicht verwerfen wird, wenn sein heiliger Pflegevater für mich um Erbarmung bittet. O Jesus, Maria und Josef. Euch empfehle ich meinen Leib und meine Seele, mein Leben und meinen Tod. An euch halte ich mich als an feste Stützen in diesen Stürmen der Welt. An euch klammere ich mich an, mit unerschütterlicher Zuversicht in der Stunde des Todes. Ach, steht mir bei, wenn meine Sinne vergehen, wenn die Zunge nicht mehr stammeln kann. Dann denke ich noch, Jesus, Maria und Josef. Und mein letzter Atemzug, spreche eure heiligsten Namen aus. O Jesus, Maria und Josef. Amen. Drei Anrufungsgebete zu Jesus, Maria und Josef, um Erlangen eines guten Todes. Erstens, Jesus, Maria und Josef, euch schenke ich mein Herz und meine Seele. Zweitens, Jesus, Maria und Josef, steht mir bei in meiner letzten Todesangst. Jesus, Maria und Josef, möchte doch meine Seele in Frieden mit euch verscheiden. Ablässe dieser Anrufungsgebete, Ablass von 300 Tagen, so oft man diese drei Gebete andächtig und reumütig spricht. Ablass von 100 Tagen, so oft man eines dieser drei Gebete spricht. Diese Ablässe können den armen Seelen im Fegefeuer zugewendet werden. Gebet zum heiligen Josef, dem Nährvater. O heiliger Josef, dessen Schutz so groß, so stark ist, so rasch ankommen zum Throne Gottes. Ich setze in dich alle meine Hoffnungen und Wünsche. O heiliger Josef, hilf mir durch deine machtvolle Fürsprache und erhalte für mich von deinem heiligen Sohne
alle geistigen Segnungen durch Jesus Christus. Unseren Herrn, so dass ich hier unten mit deiner himmlischen Macht verbunden bin. Bringe meine Danksagung und Huldigung dem lieben Vater im Himmel dar. O heiliger Josef, niemals ermüde ich in der Betrachtung deiner Person mit Jesus in deinen Armen. Ich wage nicht, mich dir zu nähern, weil er schlafend an deinem Herzen ruht. Drücke ihn und küsse sein feines Haupt, auch für mich, und bitte ihn, den Kuss zurückzugeben, wenn ich aufhöre zu atmen. Heiliger Josef, Patron der Verstorbenen, bitte für mich. Heiliger Josef, du hast der Mutter Gottes in Bethlehem eine Herberge gesucht. Wir bitten dich, hilf auch uns, ihre Liebesflamme in den Herzen der Menschen eine Herberge zu finden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen.